Hallo und willkommen zu Jacks World. Wir haben hier eine Kiesgrube, aber leider müssen wir die Siebmaschine anfahren, weil in dem Sand, warte ich zeige es Ihnen kurz mal, enthält sich sehr viele Steine. Deshalb können wir sie nicht alle mitverarbeiten, sondern wir brauchen die Siebmaschine bis gleich. Die ganzen Sachen werden angefahren, damit aber auch die Siebanlage und der Sondierbargabe. Die Sondierbargabe Die Sondierbargabe Die Sondierbargabe Die Sondierbargabe Die Sondierbargabe Was ist hier los? Was ist hier los, Mann? Wir warten schon die ganze Zeit auf den Bacher. Hast du dich festgefahren oder was? Äh, ich hatte ein bisschen getrunken. Äh, mein Kaffee und meine Limo, äh, ja, Lars, der fährt doch noch, oder? Warte, ich drück mal auf die Tübe. Hä, warum fährt der nicht mehr? Ja, ich hab mich festgefahren. Okay, wir rufen einen anderen Truck, wir regeln das. Und wir rufen einen anderen Truck. Schuss. Schuss. Festtopp. Okay, super, geklappt. Jetzt könnt ihr weiterfahren. Oh, ich trinke lieber noch ein bisschen Kaffee und Wimmo. Hör mal zu, mein Freundchen. Ich sehe dich in fünf Minuten auf der Baustelle, sonst war es das. Dann bist du gefeuert, dann hast du keinen Job mehr. Okay, ist ja gut, die krummer Leiter von Bauschutt. Ich sehe dich in fünf Minuten. Ich sehe dich in fünf Minuten. Ich sehe dich in fünf Minuten. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. Der Dier muss die Mulde freiheben, dass der Merklaster von der Siebmaschine beladen werden kann. Bei dem steilen Berg kann er nicht so gut fahren. Und dann kann er auch nicht beladen werden. Der Dier muss die Mulde freiheben, dass der Mulde freiheben ist. Der Dier muss die Mulde freiheben. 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 Okay, Gwena, Testlauf. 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 Die Siebanlage läuft. Es ist toll. Okay, Gwena, Testlauf. Der feinste Sand wird in den Mercedes-Benz gefördert. Der Grobe wird in den, wie heißt der nochmal, Melk gefördert. Okay, Gwena, Testlauf. Okay, Gwena, Testlauf.